Wir wollen nun gemeinsam ein Lied erlernen. Das Kinderlied Sum Sum Sum. Die Noten hierfür könnt ihr euch auf der Homepage als PDF herunterladen. Wir starten mit der rechten Hand. Es ist ganz wichtig, dass wir beide Hände getrennt voneinander einüben, damit es uns nachher leichter fällt, beide Hände gleichzeitig zu spielen. Die rechte Hand liegt auf der Diskant-Tastatur. Wir haben den Daumen auf dem C. Der obere Ton bleibt frei. Wir starten aber mit dem fünften Finger auf dem G. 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 Machen wir mit der Bassseite weiter. Der vierte Finger liegt auf dem C-Grundbass und der dritte Finger auf dem C-Dur-Dreiklang. Diese zwei Bässe benötigen wir für dieses Stück. Darüber befindet sich der G-Bass, der G-Grundbass und der G-Dur-Dreiklang. Die benötigen wir dann ebenfalls. Summ, summm, summm, Mienchen, summm, herrump'n. All wir tun dir nichts zu leide, flieg nur aus in Wald und Heide. Summ, summm, summm, Mienchen, summm, herrump'n. Nun spiele ich mal beide Hände gleichzeitig für euch. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020